Hallo ihr Lieben, oder sollte ich heute viel lieber sagen, Merhaba, hoş geldiniz. Heute gibt es türkische Rezepte bzw. türkische Dips. Man nennt sie auch Meze. Also Meze, das sind immer so Kleinigkeiten, die man dann vor dem Essen oder während des Essens serviert, in die man dann so dippt oder mal hier und da was Kleines isst. Vorspeise. Vorspeisen, genau. Und heute gibt es eben 3 Dips. Bei dem einen bin ich mir nicht sicher, ob es auch so ein bisschen arabisch angehaucht ist, aber jetzt kommt erstmal ein typisch türkischer Dip, nämlich ein Möhren-Joghurt-Dip. Yoğurtlu havuç ezmesi heißt das auf Türkisch. Und wir fangen jetzt an. Ich habe jetzt hier Möhren geraspelt, ganz einfach, und habe hier auch in meiner großen beschichteten Pfanne auch schon ein bisschen Öl. Ich schreibe euch natürlich alle ganz genauen Mengenangaben unten in die Videobeschreibung und da schreibe ich euch auch rein, für wie viele Portionen das reicht. Ich mache jetzt hier übrigens die doppelte Menge, weil Hamza und ich bekommen jetzt die nächsten 2 Tage Besuch. So, die Möhren habe ich jetzt ungefähr 5 Minuten lang gedünstet. Ihr müsst jetzt nicht die höchste Stufe nehmen. Ich habe Stufe 6 von 9 genommen. Lasst es kurz ausdampfen, so circa 15 Minuten. Aber in der Zwischenzeit kümmere ich mich um den Joghurt. Jetzt nimmt man hier einen sehr fettigen Joghurt, also einen 10%igen am besten. Und da gebe ich jetzt Dill, Salz und Zucker mit dazu und presse dann noch Knoblauchzehen mit rein. Und im Anschluss nur noch die Möhren unterrühren und fertig ist unser erstes Meze. Ich finde es sehr, sehr lecker. Ich mag das total gerne. Und ihr könnt das jetzt ziehen lassen, eine Stunde im Kühlschrank oder auch über Nacht oder gar nicht. Aber ein bisschen ziehen lassen finde ich schon immer ganz gut. Und dann hält der Dip sich auch mindestens 2 Tage lang. So, und jetzt machen wir den nächsten Dip und das wird sein Acılı Ezme. Bis gleich! So, für Acılı Ezme benötigen wir Paprika in Rot und Grün und Chili. Und ich werde euch auch hier natürlich die ganz genauen Mengenangaben hier unten in die Videobeschreibung schreiben. Und das ist ein scharfer Dip. Acılı Ezme heißt ja auch, auf Deutsch übersetzt, scharfes, zerstampftes. Acılı heißt scharf, ne? Acı heißt scharf, genau. Und eigentlich ist das Rezept echt mega einfach. Ihr tut jetzt alles in einen Mixer. Ihr könntet auch jetzt zum Beispiel ein Wiegemesser nehmen und alles so fein hacken, das geht auch. Aber so geht es ein bisschen schneller. So, und jetzt gebe ich hier noch gehäutete Tomaten rein. Alles rein, das ist so easy. Hier habe ich noch Granatapfelsirup. Ich liebe Granatapfelsirup. Einfach rein, schön ausschaben, dass wir auch nichts verschwenden. Ja. Pause machen. Pause. Mach eine Pause. So, jetzt habe ich Pause gemacht. So, und genau, jetzt kommen noch rote Zwiebeln mit dazu. So, ein bisschen Olivenöl. Nehmt da bitte gutes Olivenöl, schön kalt gepresst. So, natürlich Salz und Pfeffer. Ihr könnt natürlich auch später noch nachsalzen, ne? Aber ich schreibe euch das ganz genau in die Videobeschreibung. Dann habe ich hier noch ein bisschen Tomatenmark und dann fehlen uns nur noch 3 Gewürze. So, das wäre einmal getrocknete Minze. Da könnt ihr auch frische nehmen, schmeckt auch sehr, sehr gut. Ich hatte jetzt leider keine frische da. Dann habe ich hier Sumak, Essigbaumgewürz. Schmeckt auch wieder so ein bisschen säuerlich, sehr, sehr lecker und darf auch nicht fehlen. Und dann habe ich hier noch scharfe Paprikaflocken. Ich nehme da jetzt ein bisschen wenig, weil die uns kennen, die wissen, Hamza und ich, wir sind nicht so, wir können das nicht so mit dem Scharfen. Aber ich mache den Dip natürlich euch zuliebe. So, und jetzt einfach alles miteinander mixen. Ich mag kein Acı. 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 So, Spritzer Zitronensaft vergessen. Ist zwar nur ein Spritzer, aber der macht viel im Geschmack aus. So, zum Schluss geben wir das einmal noch durch ein feines Sieb. Dann darf der Rest abtropfen und der Dip ist fertig.
Und Dip Nummer 3, mein persönlicher Favorit, das ist ein Auberginendip. Den gibt es im Türkischen echt oft, aber ich hatte gerade auch mit Hamza eine Diskussion, wo ich ihm auch so ein bisschen recht geben muss. Das gibt es auch im Arabischen, das heißt dann Baba Ganoush. Und ich glaube, im Türkischen macht man kein Tahine rein. Ich bin mir jetzt gerade auch nicht sicher, weil ich das auch von 5 verschiedenen Menschen immer so gezeigt bekommen habe. Und ich habe jetzt so meine eigene Variante entwickelt. Und dafür gebe ich hier einfach ein bisschen Öl, das ist ganz neutrales Öl, in meine, ja, ich habe jetzt hier meine Pizzaform genommen. Hauptsache es ist ofenfest, ein bisschen verteilen. Und dann nehmen wir Aubergine. Ich habe hier 2, die ich jetzt halbiert habe. Und die gebe ich jetzt mit der Schnittseite nach unten einfach drauf. Ofen ist vorgeheizt auf 190 Grad Ober- und Unterhitze. Jetzt steche ich da so ein bisschen ein. Und jetzt werden sie, wie gesagt, im vorgeheizten Backofen vorgebacken, ein bisschen weich gebacken für ca. 40 bis 45 Minuten und dann ein bisschen auskühlen lassen, damit ihr euch nicht die Finger verbrennt. So, bis gleich, ihr Lieben. Anschließend dann ganz einfach die Haut entfernen und jetzt nehmen wir uns unsere Auberginen und geben die in Joghurt. Ich habe hier direkt eine Schüssel mit Joghurt, spart ein bisschen Geschirr, kann ich direkt alles mit rein tun. Hier nehme ich übrigens 3,5%igen, ihr könntet auch 1,5%igen oder 10%igen. Also bei dem Rezept ist das echt egal. So, das gebe ich jetzt rein und auch hier wieder das gleiche Prinzip. Alles reinwerfen und dann wird es püriert. Ich habe jetzt hier frischen Basilikum, bitte immer frisch nehmen, das schmeckt so gut. Einfach rein. Dann habe ich hier Salz, Tahine, wie ich gerade schon erwähnt habe. Mit Tahine finde ich es persönlich mega lecker. Du kriegst hier so viele Nachrichten, dass sie sagen, nee, Tahine kommt nicht rein. Ja, bestimmt. Ich weiß gar nicht, ob es im Original so ist. Richtig. Ja, ich bin gespannt auf die Diskussion unter diesem Video, weil echt jeder macht es anders. Dann habe ich hier wieder gutes Olivenöl mit rein. Und was bei mir auch nicht fehlen darf, ist Knoblauch. Und dann, wie gesagt, anschließend einfach nur noch pürieren. Und wieder Spritzer Zitronensaft vergessen zu erwähnen und einen Spritzer Zitronensaft rein. Das könnt ihr auch ganz am Ende machen, da muss auch gar nicht so viel rein. Ich habe es heute in meinem Zitronensaft, ne? Du magst ganz Zitrone, glaube ich. Doch, eigentlich schon. Und fertig ist der Auberginendip. Echt krass, wie schnell das geht. Dabei denkt man, oh, selbstgemachte Dips dauern immer so lange. Aber es geht sehr schnell und ich mache, wie gesagt, immer echt viel mehr, als ich an einem Tag benötige, weil ich dann am nächsten Tag davon esse. Und selbst wenn wir keinen Besuch kriegen, dann gibt es das einfach zum Frühstück. Was gibt's Besseres? Richtig, richtig lecker. Ich wünsche euch jetzt ganz viel Freude beim Nachmachen. Ich werde euch, wie gesagt, alle genauen Infos hier unten in die Videobeschreibung aufschreiben. Auch bezüglich Haltbarkeit, Portionen und. Und ansonsten wünsche ich euch noch einen wunderschönen Tag. Vergesst nicht, meinen Kanal kostenlos zu abonnieren und diesem Video ein Däumchen nach oben zu geben, wenn euch diese Art Rezepte gefallen. Also bis zum nächsten Mal auf Kikis Kitchen. Tschüss!